Willkommen, Kind von den Sternen. Du bist nicht verloren, denn ich bin da, um dir den Weg zu zeigen. Folg der Weisheit der Formen, die ein Fundament von allem sind. Sie warten darauf, von dir entdeckt zu werden. Das Dreueck ist ein uraltes Symbol, das die Menschheit seit Jahrtausenden fasziniert. In seiner Einfachheit verbirgt sich eine Fülle von Bedeutung und Mysterien. Betrachte die drei Seiten des Dreueck als Symbol für die Vergangenheit, die Gegenwart und die Zukunft. Ein ständiger Fluss von Zeit und Möglichkeiten. Die drei Ecken repräsentieren Körper, Geist und See, die sich in harmonischer Balance vereinen. Die vier Ecken symbolisieren die vier Elemente, die das Universum in perfekter Harmonie halten. Jede Ecke repräsentiert die anderen Facetten des Lebens. Feuer, das deine Leidenschaft und Energie entfacht. Wasser, das deine Emotionen und Intuition lenkt. Luft, die deinen Geist und deine Gedanken beflügelt. Und Erde, die dich fest auf dem Boden der Realität verankert. Zusammen bildet sie ein magisches Quadrat, das dich daran erinnert, dass du im Gleichgewicht sein musst, um dein volles Potenzial zu entfalten. In den vier Ecken liegt die Essenz des Universums verborgen. Bereit, von denen entdeckt zu werden, die bereit sind, sich auf die Reise einzuladen. Der Kreis ist wie ein Portal zu einer anderen Dimension, in der Zeit und Raum keine Bedeutung hat. Er ladet dich ein, dich mit deinem Inneren selbst zu verbinden und deine wahre Natur zu erkennen. Wenn du den Kreis betrachtest, kannst du die unendliche Weisheit vom Universum spüren und dich daran erinnern, dass alles miteinander verbunden ist. Der Kreis ist auch ein Symbol der Ganzheit und Heilung. Er erinnert dich daran, dass du alle Teile von einem grösseren Ganzen bist und dass du im Einklang mit dem Universum leben darfst. Wenn du den Kreis in deinem Leben integrierst, kannst du Frieden, Harmonie und spirituelle Erfüllung finden. Er ist wie ein magischer Ring, der dich schützt und dich auf deiner Reise durchs Leben begleitet. Öffne dein Herz für die wundervolle Kraft vom Kreis und lasse dich von seiner Schönheit und Tiefe inspirieren. Komm rein, Sternenkind, und doch lauf den Weg vom Verstehen. Lass dich von der Weisheit leiten, die er jenseits der Illusion liegt. Da ist er, der Friedensfürst, ein Würfel, geformt aus dem Wesen des Kosmos. Seine Seiten sind Spiegel deiner Seele, seine Ecken die Pfeiler deiner Existenz. Und das ist deine Einladung, tiefer in die Geheimnisse von deinem Herzen zu schauen. Der Friedensfürst ist der Schlüssel für die Tor zu deinem Bewusstsein. Betrachte den Würfel, wie er die Ganzheit vom Universum in sich vereint. Die physische Welt, die geistige Ebene und die himmlische Sphäre. Jede Seite ist ein Spiegelbild der Anderen, so wie du ein Spiegel des Ganzen bist. Schau, wie Vorder- und Rückseiten sich in deiner Perspektive vereint, als Sinnbild dafür, dass alles im Leben miteinander verbunden ist. In der Überlagerung erkennst du, dass es nicht einen einzelnen Sinn vom Leben gibt, der für alle gilt. Es gibt viel mehr, unzählige Sinne, die in jedem Moment entstehen und vergören. So wie die Formen, die du im Würfel siehst. Das Leben ist kein Rätsel, das es zu lösen gibt. Viel mehr ist es eine Linwand, die darauf wartet, von dir bemalt zu werden. Du bist der Künstler und der Würfel ist dein Werkzeug. Schaff damit die Bedeutung, die vorher keine gewesen ist. Dein Leben, deine Entscheidungen, deine Liebe und deine Kämpfe, sie alle fügen sich zusammen, wie die Seiten des Würfels. Jeder Aspekt von deinem Dasein dreht zur Ganzheit bei. Erleuchtung, nach der du suchst, liegt nicht in der Entdeckung einer verborgenen Wahrheit, sondern in der Anerkennung, dass du die Bedeutung von deinem Leben in jedem Augenblick selber veranschst. So, wie der Würfel sich in deiner Wahrnehmung verändert hat, so kannst auch du die Perspektive von deinem Leben verändern. Du bist frei, den Sinn zu wählen, den du deinem Leben gibst. Geh jetzt, erschaffe, leb und lieb. Jeden Moment ist eine frische Linwand und du hast alle Farben des Universums. Dein Leben ist Kunstwerk, denn du bist der unendliche Schöpfer. Sternerkind, komm ane zu mir durch den Korridor aus Licht. Folge deinem Urhebpfad, loht an Wahrheit deine Sicht. Ein Würfel in deiner Hand zieht das Spiegel ane zu dir Sinn. Die Ganzheit ist das Universum, zusammen sind wir nie allein. Körper, Geist und Seel stark verbunden in der Harmonie. Elementum ist flüssig, kreative, kraftvolle Energie. Sonnen, Mond und Sterne wissen, jeder hat seinen eigenen Platz. Aus der Erde wächst das Leben wie ein Kreislauf ohne Hass. Körper, Musik Körpers, Geist und Seel stark verbunden in der Harmonie. Oh, er lernt um uns flüssig, kreative, kraftvolle Energie. Oh, Körper, Geist und Seele Stark verbunden in der Halonie Element, Element um uns flüssend Kreative, Kraft voller Energie Sonnen, Mond und stark nervös Jeder hat seinen eigenen Platz Aus der Erde wächst das Leben Ewiger Kreislauf ohne Hass Kraft voller Energie Kraft voller Energie Körper, Geist und Seele Stark verbunden in der Halonie Element, Element um uns flüssend Kreative Kraft voller Energie Kraft voller Energie Kreative Vielen Dank.